Burlesque. Hallo Mera. Aus Griechenland. Wir haben hier unsere Zelte aufgeschlagen und sind hier ein bisschen heimisch geworden, zumindest für sicher mal 4 Nächte. Und wir möchten euch gerne unser neues Zuhause zeigen. Unser temporäres Zuhause bis am nächsten Donnerstag sicher einmal. Und wir übernachten in so einem traditionellen alten Steinhaus, typisch für die Insel. Leider ein bisschen kühl. Ja. Ja, es ist halt auch nicht mehr Hochsommer. Spürt man definitiv da. Ja, also heute haben wir zwar einen sehr schönen sonnigen Tag, aber die Maximaltemperatur ist 17 Grad. Da merkt man dann natürlich schon den Unterschied. Eben, wie gesagt, das ist das Häuschen. Drinnen hat es ein Schlafzimmer, ein Wohnzimmer und eine kleine Küche. Das ist nichts Besonderes. Aber ganz schön ist natürlich da unser Aussenbereich. Ja, und wieso wir eigentlich auf der Insel Tassos sind und sozusagen hier eine Pause machen, nachdem wir doch erst gerade in Rhodos eine Pause gemacht haben, das ist vielleicht eine gute Frage, ja. Es ist nicht so, dass wir dringend Entspannung bräuchten. Wir würden eigentlich viel lieber Velo fahren und ein bisschen vorwärts kommen. Ja, wieder ein bisschen in den Süden kommen, wo es ein bisschen wärmer ist. Aber ja. Wir müssen noch warten auf ein Päckchen aus Deutschland. Mit dem Ersatzreifen, der in den nächsten Tagen mal in Thessaloniki ankommen. Ja, und wir können jetzt den ganzen Tag hier auf unserem Sitzplatz hängen, aber die Insel Tassos ist an sich natürlich auch ein schönes Reiseziel und wir gehen das jetzt heute ein bisschen erkunden mit dem Velo. Los geht's! Ja, ab aufs Velo! Ja! Kannst du das nehmen? Willst du mit dem gehen? Ui! Catchbite! Ui! Was ist denn da los? Das sind wieder unsere zwei, oder? Sind das? Der Janis und der Georgi natürlich. Wir haben ihn schon einen gegeben, wie ihr merkt. Voll, der Janis, schau. Voll drin. Hä? Was hast du wieder gemacht? Hä? Schleichst ab? Das wäre ein möwenfreier Strand da unten. Ja, sieht sehr schön aus. Und Sand. Ja. Sehr hübsch. Und keine Möwen. Ja. Wir sind gestern hier am Strand in der Nähe von unserem Zuhause gelaufen, etwa 1 Kilometer weg. Wirklich gespreckelt voller Möwen. Und gestern haben wir schon gemerkt, es hat mega gestunken dort, der ganze Strand ist verschissen. Ja, eigentlich traumhaft schöner Strand, aber so macht es keinen Spass. Nein. Aber der ist auch nicht schlecht da. Der ist nicht schlecht. Ja, als Hausstrand könnte man den akzeptieren. Das ist nämlich ganz nah von unserem temporären Zuhause jetzt. Ja, knapp 2 Kilometer gefahren. Ja. Pinien und türkisfarbiges Meer, blauer Himmel. Also, Schmidt. So ist Herbst schön. Ja. So kann man es aushalten im Herbst, ja. Wir haben heute schon 26 Oktober, also wir können das nicht beklagen. η μηχανή, σαλπάρει το πλοίο. Φεύγει το αεροπλάνο, έχετε για και αντίο. Από Αθήνα και Ερέτρια, έτσι άρχισαν όλα. Το Ηράκλειο, το Ρέθυμνο, τον Άγιο Νικόλα, το Χαλκίδα και ο Ροπό μέχρι απάνω Κατερίνη. Κάποιος λέει, μόνο ποιος έχει κουράγιο να μην... Ja, der Vorteil, wenn man Ende Oktober auf einer Insel ist, wo keine Touristen mehr sind, ist, dass man ganz alleine an so einem Traumstrand ist. Yes. Notos Beach Tassos. Wunderbar. Ich würde auch sagen. Yes. Einfach. Was willst du mehr? Traumhaft. Ein bisschen wärmeres Meer, aber ja, ist doch egal.
Ja, nein, glasklar. Ah, und so kalt ist es gar nicht? Nein, es ist voll in Ordnung. Voll in Ordnung. Also, Da kann man schon reingehen. kann man gut rein. Ja, dann würde ich sagen, machen wir uns bereit, oder? Aber wir gehen ohne euch. Έτσι φαντάσου αποτέλεσα και Γιάννενα στην Ήπειρο. Βρεθήκαμε στην Άξο και σε πάρω και σ' αντιπάρω. Τη Σκόπελο, τη Σκιάθο, φτάσαμε ως την Ήο. Στη Σάμο, στη Λίμνο, στη Χίο. Στη Σαμοθράκη, στη Μυτιλίνη, στην Ικαρία, στη Σαντορίνη. Σύμνο και Σύρο, Μύκονο και Τίνο. Πιάτε πάλι πίσω, Λούτσα και Σχήνο. Ραψ, καρέ και χίπο. Ραψ, καρέ και wandro. Ραψ, καρέ και χίπο. Guten Morgen. Heute ist der 28. Oktober und am Dario sein Geburtstag. Und ich habe ihm jetzt gesagt, ich gehe mal Frühstück holen im Dörfli vorne in Scala Calicari. Das sind etwa 8 Kilometer hier und zurück. Und dass er noch ein bisschen daheim bleiben und es geniessen kann und gemütlich nehmen kann heute Morgen. Was er aber nicht weiss, ist, dass ich versuchen irgendeine Überraschung für ihn aufzutreiben. Es ist ja recht schwierig, ein Geburtstagsgeschenk auf so einer Veloreise zu organisieren, wo man nachher nicht mitschleppen muss. Aber ich habe gedacht, vielleicht finde ich irgendeinen Kuchen, einen schönen und ein paar Kerzen, um ihn zu überraschen. Hoffentlich klappt es. So, ich hatte Glück im Unglück gehabt. Aus irgendeinem Grund sind heute alle Läden geschlossen in Scala Calicari. Also ich konnte leider kein Katzenfutter posten. Aber die eine Bäckerei, die offen hatte, hat Brötchen gehabt. Noch ein Sesamkringel übrig. Unser Lieblingsgebäck hier im Nordosten von Griechenland. Und ich habe jetzt sogar auch noch Bier gefunden, um mit Nachmittag anzustoßen. Aber das Beste, ich habe einen Kuchen gefunden. Er ist wahrscheinlich wahnsinnig süß. Und es hat aber auch sogar Kerzen gehabt. Das heisst, es gibt eine kleine Überraschung für den Dario, obwohl fast alles geschlossen war. Also doch ein erfolgreicher Trip gewesen. Und zusätzlich hatte ich die Möglichkeit, wieder mal einen Kaffee zu trinken am Morgen. Ja, wir sind auf der Insel Tassos unterwegs. Heute ist am Dario sein Geburtstag. Und wir haben gefunden, wir machen jetzt mal einen anderen Weg als sonst. Und die Insel lebt neben dem Tourismus hauptsächlich von den Oliven und dem Honig. Und das sieht man hier schön vereint. Ganz viele Olivenbäume. Und Bienen. In diesen interessant aussehenden Kästen mit fast aussehen wie so Gesichter, die einem anschauen. Hier haben wir den erstaunten Bienenkasten. Hier der zufriedene. Ja, so ein typisches Tassos-Bild sozusagen. Schön friedlich hier hinten, fast niemand unterwegs. Aber wir hoffen, wir finden noch Taverne für ein Bierchen. Ja, wir haben übrigens herausgefunden, dass gewisse Olivenbäume schizophren sind. Das sind eine gespaltene Persönlichkeit. Das ist jetzt so, hat eine gewisse Tendenz dazu, aber ist jetzt noch nicht sehr ausgeprägt. Haben wir andere Exemplare gesehen. Ja, wir sind in Maris angekommen. Aber leider ja, ist an meinem Geburtstag auch der Ochi-Tag. Das ist ein Viertag in Griechenland, wo das ganze Land Nein sagt. Genau, also eigentlich feiert wir den 28. Oktober 1940, wo der griechische General sich gegen den Mussolini und gegen die Herrschaft der Faschisten durchgesetzt hat und gesagt hat, Ochi, kommt nicht in Frage, dass ihr kommt. Sie sind trotzdem gekommen, aber Ja. das ist ein anderes Thema. Aber seitdem feiert man, dass man mal Nein gesagt hat. Immer am 28.10. Und offensichtlich sagen die Tavernen und die Angestellten heute auch Ochi. Nein, wir arbeiten nicht. Leider ist da alles zu. Ja, kein Bier. Also alles wieder zurück. Genau. Ist interessant, he? Das Schild. Ja, Massenpanik. Ja, weiteressen ist gut, weiteressen ist voll in Ordnung. Im Baby ist alles gut. Wir sind easy peasy Menschen.
Gruppe. Gemütlich nehmen. Oh. Ja, mega herzig. Ist nichts passiert, habt ihr gesehen? Ich weiterfressen. Wann hast du den aufgegeben? Im einzigen Deck, was es hat. Im einzigen Laden, der offen hatte. Und du hast ihn daheim gebracht mit dem Velo, ohne dass er kaputt gegangen ist. Und von dir versteckt den ganzen Tag. Wow. Das ist eine Leistung. Ja. Ja, also letzten Abend im Tassos-Bericht haben. Morgen sollte endlich das Paket ankommen in Thessaloniki. Ich hoffe schwer, dass es klappt. Es war schön, eine sehr schöne Zeit. Ja. Und wir freuen uns wirklich wieder weiterzugehen, können weiterreisen in den Osten und Velo zu fahren. Und vor allem in den Süden runter. Genau, dass es ein bisschen wärmer wird. Ja, jetzt heute Abend sehen wir unsere Vermieterin nochmal, um uns zu verabschieden. Die war so grosszügig. Wir haben 2 Nächte kostenlos in der Unterkunft verlängern. Einfach so, nur weil sie unsere Reise lässig findet. Wahnsinnig grosszügig. Tschüss, Tassos. Es ist kurz nach dem 6 Uhr hier auf der Insel Tassos. Und statt dem Sonnenaufgang sehen wir hier auf den Vollmond. Wahnsinnig schön. Clementines, carameles, portocalla, zahari. Ja, während der Dario jetzt auf Thessaloniki gefahren ist, um seinen Reifen zu besorgen, heisst es für mich Shopping Time. Und zwar ist per Zufall gerade der lokale Markt in Kavala. Und es hat so viel feines Gemüse und Früchte da. So eine grosse Auswahl haben wir schon sehr lange nicht mehr gesehen. Ich bin gerade ein bisschen im Essensparadies. Ich habe vorher versucht, eine Aubergine zu kaufen und weil das so wenig war, halt aus ihren Augen, hat sie mir gerade geschenkt. Unglaublich. Guten Morgen aus Kavala. Wir haben gute Neuigkeiten. Und zwar ist der Reifen von Dario angekommen. Endlich, die lange Wartezeit hat sich gelohnt. Und er ist jetzt gerade am Montieren als Velo und ich gehe mal schauen, wie es bei ihm so aussieht. Hey, Hey, wie sieht's aus? ja, der Reifen ist drauf. Yes! Jetzt bin ich am Pumpen. So, das ist der legendäre neue Reifen, auf den wir lange gewartet haben. Sieht mega unspektakulär aus. Eigentlich schon, hä? Ja, das, was man hier sieht, ist das Aquädukt von Kavala. Es ist nicht von den Römern gebaut worden, sondern aus dem 16. Jahrhundert. Also das ist definitiv nach den Römern gewesen. Aber ursprünglich hätte einmal ein römisches Aquädukt stehen. Jedenfalls hat man hier von 3 Quellen aus das Wasser in die Altstadt geleitet, wo man dort hinten sieht. Dort oben hat es noch eine Burg, die man jetzt wahrscheinlich aber auf der Kamera nicht sieht. Ja, und heute steht das Aquädukt eigentlich einfach mitten in der Stadt. Die Autos fahren durch und ist einfach ein Teil von dem Ganzen. Kavala hat uns sehr gut gefallen. Es hat ganz viele schöne Ecken, sehr entspannte Atmosphäre, viele Restaurants. Ja. Enge Gässchen, sehr viele Katzen, typisch griechisch. Ja, und jetzt gehe ich zurück zum Dario und zu unseren Velos, die jetzt bepackt werden, weil jetzt nach sehr langem Stillstand, fast eine Woche auf Tassos und nochmal eine Nacht in Kavala, haben wir gute Neuigkeiten. Wir können heute weiterreisen. Und wir freuen uns sehr, endlich wieder zu unserem nomadischen Lebensstil zurück und zu unseren Velos und einfach wieder unterwegs sein. Und ja, jetzt geht es Richtung Türkei. So. Der Dario ist schon fast bereit zur Abfahrt. So, wie geht's? Ja, gut. Bereit für Neues? Ja, voll.
Genau. Und du hast netterweise sogar schon mein Velo rausgenommen. Sehr schön. Danke vielmals. Ja, wenn es nicht so früh heute Tag wäre. Wow. Wow. So, the village, Natapol Rinikai, Inglês. so the village has been restored several times since 2700 years before. Ja, wir sind hier ein bisschen östlich von Kavala. Hier an der Straße haben wir ein Schild gesehen, gefunden, wir gehen doch kurz schauen. Und sind jetzt in einem Hotel gelandet, wo ein Dorf war aus dem Jahr 2700 vor Christus. Wo aber dann von den Bulgaren 1904 zerbombt worden ist. In den 80er Jahren wieder restauriert worden ist mit den Originalsteinen, so wie das Dorf früher ausgesehen hat. Und jetzt als eines von 3 historischen Hotels genutzt wird in Griechenland. Ah nein, da haben sie natürlich Wein gemacht. Schau mal, da hat sie die ganze Trauben drauf. Das ist kein Hammam. Da sind doch Trauben gestampft worden. Das ist aber ein kleines Forum, he? Ja, da hinten ist Tassos. Auf dieser Insel sind wir vorher. Ja. Also hat man es gesehen auf dem Film. Wahnsinn! Es ist ein Wahnsinn. Also, ja. Hitchcock-esque. Das muss man sehen. Wow. Crazy. Wow. Es ist mega schön hier hinten. Wir suchen jetzt hier unten ein Plätzchen zum Übernachten. Etwa 50 Meter in diese Richtung ist die Hauptstrasse. Wir gehen jetzt hier mal noch so Richtung Wasser runter. Mal schauen, wie weit runter wir kommen. Das ist wunderschön. Ja, wir haben kurz vor Porto Lago übernachtet. Jetzt vor Porto Lago etwas zu Mörgelen und gehen jetzt noch die Villa hier anschauen, die da mitten auf dem Wasser draussen ist. Mal schauen. Das draussen ist ein Kloster und hinter dem Kloster hat es nochmal ein Insel mit einer Kirche drauf. Aber viel mehr weiss ich nicht über das zu berichten. Weißt du noch etwas? Ja, es findet aktuell ein Mess statt und die Frau da vorne bringt gerade einen Kuchen mit. Das heisst, dass das lebt, also das ist nicht einfach nur museal. Die Leute kommen hier raus für Gottesdienst. Mitten in diesem Schutzgebiet vom Vizonidas Lake. Bekannter Ort für die Vögel zum Überwintern. Ganz viele Pelikanen und Flamingos und Reiher. Möwen wie immer. Möwen sind überall. Möwen hat es mega viel. Wenn man irgendwo drauf sitzen kann, müssen sie drauf sein. Ja. Ja, das ist die zweite Kirche hinter dem Kloster, das gerade da ist. Ja, hallo zusammen. Es ist schon langsam wieder Abend. Wir sind auf dem Weg Richtung Meer runter und hoffen, dass wir dort einen schönen Platz zum Übernachten finden.
Es ist schon langsam recht spät, es ist 10 vor 4 Uhr. Ab der 4 Uhr sollte man eigentlich langsam einen Platz finden, sonst wird es knapp mit dem Eindunkeln, mit dem Kochen und allem. Darum machen wir vorwärts, hauen wir es. Aber ja, was ich auch sagen, jetzt gegen den Abend ist es immerhin recht schön geworden nochmal. Wir sind hier westlich von Alexandroupoli und haben hier in den Bergen übernachtet. Leider hat uns heute Morgen ein bisschen der Regen überrascht. Ja. Und jetzt sind wir ziemlich nass geworden und da vorne an die geschlossene Strandbar gekommen. Und der nette Besitzer von der Strandbar, der mit seinem Hund dort war, hat uns einfach so einen Kaffee angeboten. Mega herzig. Wir haben das mit Händen und Füßen verständigt. Genau. Der Nico hat er geheißen. Und wahrscheinlich kommen da nicht so viele Gäste am Tag vorbei. Werden wahrscheinlich die Einzigen sein, die heute vorbeikommen. Also, Ja. ich muss dazu sagen, er war eigentlich zu. Er hat von innen dran zuerst einen Tisch rausgeschleppt, dann 2 Stühle und dann noch einen dritten für sich. Ja. Ja. Er hat seine Ziege gerollt und wir haben Kaffee getrunken, oder ich. Ja. Und natürlich hat er kein Geld dafür wollen, wie so immer. Und wir haben gefunden, ja, irgendwie ist es einfach etwas, müssen wir schon geben. Ja, und haben ihm eines von diesen feinen Desserts, die wir im Hotel in Kavala geschenkt bekommen haben, ihm weitergeschenkt. Genau, irgend so eine lokale Spezialität, die wirklich sehr lecker ist. Ja. Und ich glaube, er hat es geschätzt, die Schwester. Ja, ich glaube Ich auch. meine, es passiert den ganzen Tag ja nichts. Wenigstens hat er feine Süßspeise jetzt. Genau. Ja, und jetzt geht es da über eine kleine abenteuerliche Straße am Meer entlang weiter in die Stadt. Genau. Aber zum Glück hat der Regen ein bisschen nachgelassen, also es ist fast nicht mehr am Regnen. Ah, schön ist es hier, richtig Ja, wild. das ist mega schön. Hallo zusammen, wir sind kurz vor der türkischen Grenze. Es ist heute mega windig, darum bin ich nicht sicher, wie gut dass ihr mich versteht. Ja, bis jetzt war es noch gar nicht schön, die Etappe. Viel Gegenwind. Flughafen entlang, nichts Schönes. Und jetzt sind wir hier auf eine Ebene gekommen, das Mündungsgebiet über den Fluss. Das sieht doch schon mal recht schön aus. Ja, es sind jetzt etwa 15-20 Kilometer bis zu der Grenze. Das sollten wir gleich haben. Dann sind wir im 10. Land in der Türkei. Das sind die letzten Blicke von Europa, die wir haben. Wir verlassen Europa jetzt. Geht über auf Asien. Slow weather's hard. You just got a raise in your game. 'Cause it was slow and it's hard.